Diversity, Diversidad, Unterschiedlichkeit, Diversität, Diversidad, Vielfältigkeit, Diversity, Diversité, Diversidad. Diversity, Diversidad, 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 Diversidad. Diversity is something rapid, something which changes every day, and every day you encounter new challenges of the daily life, which just challenges you to take action, to do something. Inzwischen werden auch Produkte immer unterschiedlicher, diversifizierter hergestellt. Im Marketing gibt es sogar schon den Begriff des Diversity Managements, der darauf abzielt, spezielle, kleinere Gruppen in der Gesellschaft direkt anzusprechen. Diversität, opinions, conceptos, ideas, gustos, muchas cosas. Ein Ausdruck, der in der Kunst sichtbar wird, wo das Innere vom Menschen, wo er sich ausdrücken kann und nach außen bringt, und dadurch die ganze Kultur und die Erde bereichert. Quanten Menschen, man prädiert, dass sie semblable bei der Differenz, weil wir alle unigen sind und alle unterschiedlich sind. A barris wie in Raval, zum Beispiel, du kannst du ein munt der Diversität finden. Und du kannst du auf den Straßen und du findestern, mit dem Rätol geschrieben werden. Und ich denke, dass die Diversität uns hilft, zu öffnen, zu haben, zu haben, zu haben, zu haben, zu haben, zu sehen, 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 zu sehen. Diversität, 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 Vielfältigkeit, Diversität, Diversität. Bis zum nächsten Mal.